Im zweiten Teil des Kapitels Solidarität als Basis eines anderen Wirtschaftens geht es darum, das solidarische Wirtschaften als Baustein der großen Transformation zu betrachten. Mit dem Ziel, dass Sie die Diskussion um das solidarische Wirtschaften einordnen können in den Prozess der gesellschaftlichen Transformation und auch in die Diskussion, die aktuell darüber geführt wird. Und zum Zweiten geht es darum, dass Sie auch unterschiedliche Konzepte dieser solidarischen Ökonomien, wie es auch bewusst im Plural heißt, kennenlernen. Ja, also das war ja schon in der im vorherigen Kapitel zum Ausdruck gekommen, dass wir mit dem Konzept solidarische Ökonomie kein einheitliches Rezept haben, sondern eine Vielzahl an Vorschlägen oder auch an Praktiken, an Theorien, an Experimenten, die alle dem Ziel natürlich dienen, eine bessere Wirtschaftsweise zu realisieren, aber die jetzt kein Plan sind in dem Sinne, nach dem man vorgehen kann, sondern ein offener Prozess. Ja, wir hatten ja eben schon den Begriff der Solidarität angeschaut und hier kommt nochmal zum Ausdruck, dass zum einen in dem Zitat von Habermas und Sigmar Gabriel, wer sich solidarisch verhält, nimmt im Vertrauen darauf, dass sich der andere in ähnlichen Situationen ebenso verhalten wird, im langfristigen Eigeninteresse Nachteile in Kauf. Also hier kommen nochmal wichtige Begriffe zur Sprache, nämlich zum einen der Begriff des Vertrauens, der ja eigentlich in der auch ein Wert ist, ja, kein ökonomischer harter Faktor, sondern ein weicher Faktor, natürlich aber auch in der Wirtschaft immer eine Rolle spielt, und zwar eine sehr große, weil die Märkte natürlich auch von Vertrauen und Misstrauen gesteuert werden. Zum Zweiten wird hier nochmal genannt das langfristige Eigeninteresse, ja, das hatte ich vorher schon gesagt, also Solidarität ist kein Altruismus oder keine Selbstlosigkeit in dem Sinne, sondern es ist ein bewusster Prozess, ja, der sich auf ein gemeinsames Ziel hin ausrichtet und insofern auch ein Eigeninteresse beinhaltet. Also das langfristige Eigeninteresse solidarischen Wirtschaftens ist eben eine bessere wirtschaftliche Situation auch für denjenigen oder diejenige, die das selber betreibt, herzustellen. Aber natürlich auch damit stellvertretend für sehr viele andere Menschen. Und zum Dritten kommt hier der Begriff Nachteil noch drin vor. Also ich nehme auch möglicherweise einen Nachteil in Kauf, wenn ich solidarisch bin. Dazu muss ich dann auch bereit sein oder bin ich automatisch bereit, wenn ich weiß, dass mein langfristiges Eigeninteresse gesichert ist. Ja? Also Sie sehen darin, das kommt noch öfter in der Diskussion auch, wird eingegangen auf den Begriff des Nachteils, des Verzichts. Ja? Es wird häufig auch den solidarischen Ökonomien genau das vorgeworfen, dass sie zu sehr auf Verzichtsethik setzen und damit zu moralinsauer, also zu negativ sind, zu wenig sozusagen zukunftsorientiert sind, kommen wir später auch noch des Öfteren drauf. Aber hier wird es einfach nur als Nachteil genannt, wahrscheinlich auch im Gegensatz zu dem Denken, was das kapitalistische Denken ist, dass ich nämlich immer nur meinen eigenen Vorteil aus jeder Situation heraus nehmen muss. So kann es eben auch langfristig sinnvoll sein, erstmal einen Nachteil in Kauf zu nehmen. Ja, wir waren ja vorhin schon stehen geblieben bei den Grundwidersprüchen des kapitalistischen Systems, die ja dann auch hinreichend in verschiedenen Theorien beleuchtet worden sind. Also insbesondere im Marxismus und Sozialismus ist es immer wieder der Widerspruch zwischen Kapital und Arbeit, der sozusagen als Grundwiderspruch
des Systems begriffen wird. Daraus haben sich über Jahrhunderte hinweg natürlich auch soziale Kämpfe ergeben, die von diesem Arbeiterelend ausgegangen sind und die auch mit der Hoffnung verbunden waren, dass diese Bewegung der Arbeiterinnen und Arbeiter diese Widersprüche auflösen kann. Das ist ja dann sozusagen das historische Subjekt gewesen, was Sozialismus und Kommunismus auch in der Klasse der Arbeiter gesehen haben. Jetzt haben wir aber gegenwärtig noch eine andere Diskussion seit circa 40 Jahren, nämlich die Diskussion um die Grenzen des Wachstums, begonnen mit dem Bericht des Club of Rome 1973, wo zum ersten Mal ein anderer Widerspruch nochmal hervorgehoben wurde dieses Systems, nämlich der Widerspruch zwischen einerseits dem Anspruch eines endlosen, ständigen, permanenten Wachstums und auf der anderen Seite den begrenzten Ressourcen, die sozusagen der Planet Erde bereithält. Das ist Ihnen alles geläufig. Der Club of Rome und auch andere Institutionen weisen auf diesen Widerspruch seit dieser Zeit, also seit Anfang der 70er Jahre hin. Auch das hatte damals schon den Hintergrund der ersten fundamentalen Krise dieses Wachstumsparadigmas, nämlich damals war das die erste Ölkrise, wo eigentlich auch schon aufgeflammt ist, auch in den entwickelten Gesellschaften, dass es dort ein Fenster gibt, was sich irgendwann schließen kann. Ja? Aber die Analysen und die Hinweise und auch die Empfehlungen des Club of Rome sind nicht in der Form gehört worden, wie sich die Verfasser das gewünscht haben. Sie sind natürlich eingegangen in diese ganzen internationalen Prozesse der Abkommen, der Klimakonferenzen etc. pp. Aber Sie wissen selbst, dass die Ziele weit hinter dem zurückstehen, was ursprünglich auch mal angedacht war. Das heißt, wir sind hier an einem Punkt, in dem es mittlerweile auch gar nicht mehr nur darum geht, zu sagen, wir brauchen ein bisschen weniger Wachstum oder wir brauchen vielleicht ein qualitatives Wachstum oder wir brauchen möglicherweise mehr Technik mit der gleichen Effizienz, sodass wir eigentlich uns auch nicht groß umstellen oder einschränken müssen. Also das sind die Konzepte von Faktor 4, Faktor 5, Faktor 10, die lange diskutiert worden sind. Mittlerweile hat sich gezeigt, damit geht es im Grunde genommen auch nicht so, dass wir die Grenzen respektieren. Mittlerweile sind wir eigentlich an dem Punkt, dass auch diskutiert wird, ist denn der Kapitalismus jetzt eigentlich an seinem Ende angelangt, möglicherweise? Und einer der Autoren des Club of Rome Berichts, Dennis Meadows, hat es auch in dem 30-Jahre-Update jetzt so formuliert, dass er sagt, spätestens jetzt oder in der näheren Zukunft wird auch die Frage des Systemwechsels im Raum stehen. Und er geht eigentlich davon aus, dass wir in Zukunft keinen Kapitalismus mehr haben werden. Wenn Sie jetzt nochmal auf das Bild schauen dort von Marx und Engels, ist es auch naheliegend, weil ein Problem, sage ich mal, an der Theorie des Sozialismus ist eben auch, dass die sogenannte Arbeiterklasse so in ihrer Form gar nicht mehr vorhanden ist. Also das, worauf sich die sozialistischen Parteien und die Gewerkschaften, die großen Institutionen sozusagen bezogen haben, nämlich die Arbeiterklasse, genau die ist im Zuge der Ausdifferenzierung des Kapitalismus hin zu, was wir im Moment haben, digitalen Kapitalismus, Industrie 4.0 etc., geht diese Klasse, also das Subjekt sozusagen der Befreiung aus diesen Zwängen im Grunde auch verloren, sodass wir jetzt im Moment auch durchaus eine Konjunktur haben, in der darüber nachgedacht wird und in der das auch nicht ungewöhnlich ist,
zu sagen, vielleicht hört der Kapitalismus irgendwann mal auf, und zwar schon ziemlich bald. Und so hat es auch Elmar Altvater, einer der Väter, sage ich mal, auch der Konzepte solidarischer Ökonomie, formuliert in seinem Buch Das Ende des Kapitalismus, wie wir ihn kennen. Dort hat er auch darauf hingewiesen, dass wir uns sozusagen in einer postkapitalistischen Phase bereits befinden. Und zwar deswegen, weil aus dem System selber heraus eine Grenze erreicht ist, weil der Kapitalismus im Grunde genommen mit dem Beginn des Informationszeitalters, also mit der Digitalisierung, mit dem Beginn der digitalen Revolution, im Grunde keine neuen Märkte mehr generieren kann. Ja, also so wird es auch von anderen Ökonomen gesehen, auch unter anderem von Paul Masson, einem eher populären Ökonomen, der auch gesagt hat, wenn wir uns mal anschauen, beispielsweise das Portal Wikipedia, dann wird dort ja Wissen generiert, ohne dass damit sozusagen Gewinn generiert wird, ja, oder ökonomischer Profit generiert wird. Und so ist es im Grunde genommen in vielen Bereichen mittlerweile der Gesellschaft. Also wir haben eine Realität schon von Sharing. Es werden sozusagen materielle Ressourcen geteilt, es werden immaterielle Ressourcen geteilt, und es wird aber mit diesem Teilen dann sozusagen immer alle Dinge oder Ressourcen werden einfach Menschen zugänglich, ohne dass damit ein Markt geschaffen wird. Ja, also dieser Trend sozusagen zum Sharing, der führt dazu, dass natürlich massiv ein Jobverlust zu erwarten ist in sehr vielen Branchen, und auf der anderen Seite aber beispielsweise diese digitalen Nomaden dann auch vollkommen andere Mechanismen der Reproduktion haben, als es im Industriezeitalter der Arbeiter oder die Angestellte gewesen ist. Altvater sagt dann, er glaubt allerdings, dass der Kapitalismus nicht zu einem natürlichen Ende kommen wird, sondern dass es eher einen äußeren Anstoß, und zwar auch keinen sehr sanften, sondern eher einen heftigen Anstoß brauchen wird, um dieses System sozusagen zu stoppen. Und da denkt er natürlich auch schon vorausschauend an das Ende des fossilen Zeitalters, weil er davon ausgeht, dass sozusagen das Ende des fossilen Zeitalters einen Crash auslösen wird, dieser Ökonomie, die letztendlich auf die Dreifaltigkeit, so nennt er das, von europäischer Rationalität und kapitalistischen sozialen Formen und von fossilen Energien aufgebaut war. Also er denkt, dass sozusagen der Kapitalismus von außen möglicherweise zu einem Ende geführt werden kann, also durch größere, heftigere Einflüsse. Wir haben jetzt sogar schon, das Buch ist ja auch schon fast 10 Jahre alt, wir haben jetzt eigentlich auch schon viel bessere Vorstellungen von dem, was da gemeint sein kann, nämlich die Auswirkungen der Klimakrise beispielsweise. Und was jetzt das Wichtige ist, er sagt eben, dass das Ende des Kapitalismus zum einen in Sicht ist, also im Moment sogar schon vorstellbar wird, ja, ohne dass wir, wie gesagt, wie in früheren Jahrzehnten oder Jahrhunderten davon ausgehen, dass es eine Revolution geben wird. Und er sagt, dass eben auch die Übergänge in eine neue Wirtschaftsform bereits sichtbar sind. Und zwar auch mehr sichtbar als nur in einzelnen Nischen, ja, sondern durchaus so, dass man sich vorstellen kann, dass das die Grundlage einer neuen Ökonomie sein kann. Und dazu gehören eben auch die Experimente oder die Inseln, wird es ja auch manchmal genannt, des solidarischen Wirtschaftens.
Also alle Zusammenschlüsse, wo sozusagen der Mensch und seine Bedürfnisse im Mittelpunkt des Wirtschaftens steht und nicht das Kapitalinteresse und auch nicht die Ausrichtung, die alleinige Ausrichtung auf Gewinn bzw. auf Maximierung des Gewinns. Also insofern zeichnet er zwar einerseits das Bild eines künftig möglichen Crashes, andererseits aber auch die Vorstellung, dass wir ja bereits Bilder haben davon, wie ein anderes Wirtschaften möglich ist und wie es dann auch sozusagen grundlegend verändernd wirken kann. Diese Dinge, diese Forderungen sind natürlich, oder auch die Vorstellungen von einem neuen System sind natürlich immer auch begleitet von entsprechenden Rahmenbedingungen, die dann vorhanden sein müssten. Ich nenne beispielsweise die Forderung nach einem bedingungslosen Grundeinkommen, die wird sehr häufig dann mitdiskutiert, weil natürlich müssen die Menschen ja auch ein Einkommen haben. Und wenn eben sehr viele Bereiche in der Industrie oder auch in der Fertigung, beispielsweise in der Produktion wegfallen, ja, dann ist es klar, dass woanders sozusagen das andere Mittel gefunden werden müssen, um die Grundsicherung zu garantieren. Also insofern sind solche Konzepte dann immer auch mitzudenken. Ja, also es ist jetzt nicht die Vorstellung ausreichend flächendeckend, dass man sagt, jeder macht dann seine Food Coop oder jeder macht irgendwie seinen Selbstanbau von Gemüse oder man tut sich dann in kleinen lokalen Einheiten zusammen. Das ist auch auf jeden Fall die Basis. Aber es braucht natürlich auch noch eine andere Einkommensquelle, um das zu einem Konzept der Wohlfahrt zu machen, was ja auch insgesamt besser sein soll und lebenswerter sein soll als das, was bisher der Fall war. Ja, wir gucken jetzt nochmal auf die Forderung der Fridays for Future Bewegung. Hier ist ja jetzt auch plötzlich, sag ich mal in Anführungszeichen, plötzlich eine breite Bewegung entstanden von Menschen, die sagen, wir müssen jetzt endlich mal die Prioritäten anders setzen, ja, von dem, was wir uns vornehmen, also in der Transformation. Wir wissen das alle schon, also spätestens seit 30 Jahren oder 40 Jahren seit den Studien des Club of Rome. Aber irgendwie geben wir dem Ganzen nicht die erforderliche Priorität. Und deswegen haben wir im Moment natürlich auch wieder eine sehr, sage ich mal, förderlich jetzt für das Konzept der solidarischen Ökonomie natürlich sehr förderliche Bewegung von Jugendlichen, von Schülerinnen und Schülern, von Eltern, also von dem, was man immer die Breite nennt. Also es sind eben nicht jetzt die besondere Parteien oder besonders ökologisch oder sonst wie engagierte Menschen, sondern es ist wirklich die Breite der Gesellschaft, die sich in Fridays for Future jetzt zeigt. Und das passt auch zu sehr vielen Untersuchungen, die wir in den letzten mehr als 10 Jahren auch schon haben, in denen immer wieder sich bestätigt, dass über 80% der Bevölkerung in Deutschland und auch in Europa ein anderes Wirtschaftssystem möchten. Ja? Also das ist vergleichbar mit den Forderungen nach einer Energiewende beispielsweise. Da zeigen die Umfragen auch diese Ergebnisse. Über 80% der Bevölkerung wollen die Energiewende. Und auch, es ist auch das Bewusstsein angekommen in den Köpfen der Menschen, dass das, was wir haben an Klimakatastrophe, an Flüchtlingsbewegungen, an weltweiten Verwerfungen, dass das einen Zusammenhang hat mit dem, wie wir wirtschaften. Also dass es nicht zufällige Ereignisse sind, ja, die da irgendwie aufeinander betreffen oder aufeinander kommen, sondern dass die Ursache dieser Krisen in der Wirtschaftsweise liegt. Und das ist, glaube ich, eine wichtige Veränderung, die dort in der Breite der Bevölkerung stattgefunden hat. Weil wenn ich beispielsweise zurückgehe
in die 70er Jahre, also nochmal Club of Rome beispielsweise. Da waren es bestimmte Teile der Bevölkerung. Da war es die Umweltbewegung, die Ökobewegung, die Anfänge beispielsweise der Grünen, ja, kirchlich engagierte Gruppen. Also es waren Nischen, ja, sogenannte Nischengruppen, die dort diese Zusammenhänge aufgedeckt haben, deutlich gemacht haben, die viel geforscht haben, die viel Öffentlichkeitsarbeit gemacht haben, die versucht haben, auch Überzeugungsarbeit zu leisten. Und ein gewisses Ergebnis davon können wir, glaube ich, heute schon verzeichnen, nämlich in der Form, dass der Zusammenhang zwischen Wirtschaftsweise und sozialer und Umweltproblematik den meisten Menschen mittlerweile klar ist. Und das ist ja auch eine Basis, auf der weitere Veränderungen aufgebaut werden können. Weil es ja notwendig ist, wenn man eine Idee hat von einer Transformation natürlich, dass diese Idee nicht nur so wie bei Robert Owen damals in dem Kopf eines einzelnen Menschen möglicherweise vorhanden ist, sondern dass sie auch eine Resonanz findet und auch Mehrheiten findet. Und genau das ist die Idee der großen Transformation, der sogenannten großen Transformation, wie sie beispielsweise erstmals vom Wissenschaftlichen Beirat der Bundesregierung formuliert worden ist. Schon 2011 lag dort das Hauptgutachten vor mit den Forderungen nach einem neuen Gesellschaftsvertrag. Und dort ist grundlegend eine Strategie entwickelt worden, wie sozusagen diese Umsteuerung auf ein vollkommen neues Entwicklungskonzept, was sich dann nachhaltige Entwicklung, globale nachhaltige Entwicklung nennt, in welchen Sektoren hier begonnen werden soll, welches die wichtigsten Sektoren sind, welches auch die Strategien sind, die gesellschaftlichen, die politischen Strategien und welches auch die Akteure sind und welche Rolle die Akteure darin spielen. Und da komme ich wieder auch zu den Akteuren der solidarischen Ökonomie, weil der WBGO geht davon aus, dass wir an verschiedensten Stellen der Gesellschaft solche Leuchttürme haben. Also das heißt, weithin sichtbare, gut sichtbare Einzelexperimente oder Einzelstrukturen, die aber, wie gesagt, als Leuchtturm dienen können für ein weiteres Einzugsgebiet. Ja? Und so sehen Sie auch die Akteure der solidarischen Ökonomie, der Genossenschaften, der Kooperativen, der informellen Gruppen, der Carsharing-Initiativen, der Tauschgruppen, der solidarischen Landwirtschaft, der Bürgerenergiegenossenschaften. Diese alle sehen Sie als Leuchtturmprojekte, die sozusagen schon einen neuen Weg gehen, inmitten des alten bestehenden Systems, auch mit all den Schwierigkeiten, die damit verbunden sind. Denken Sie an die Bürgerenergiegenossenschaften, die seit Beginn an sich mit unklaren Gesetzeslagen auseinandersetzen müssen, mit ständigen Veränderungen des Gesetzes, also letztendlich auch nicht vertrauen können oder auch nicht bauen können auf eine politische Basis, ja, die aber letztendlich aus den Bürgerinnen und Bürgern heraus immer wieder auch diese Basis einfordern und damit bereits sehr, sehr viel verändert haben. Also diese Akteure sind dann sozusagen im Denken des WBGU, sind diese Akteure die Change Agents, das heißt die Agenten des Wandels. Und der Wissenschaftliche Beirat empfiehlt auch bestimmte Strategien, beispielsweise von Weiterbildung, von Öffentlichkeitsarbeit, um diese Change Agents dann auch quasi strategisch einzusetzen, dass sie einfach viele andere auch noch mitnehmen können, dass sie einfach Vertrauen schaffen in eine andere Wirtschaftsform. Ich habe das selber sehr oft erlebt in der Beratung, also dass die größte Hürde eigentlich ist, wenn man beispielsweise eine Genossenschaft empfiehlt für ein Vorhaben, dass die größte Hürde einfach ist, dass die Menschen das nicht kennen. Ja? Also wir sind einfach auch nicht damit aufgewachsen, mit dieser Art von Wirtschaftskonzepten.
Und eine Funktion oder eine wichtige Aufgabe der Change Agents ist eben auch, dieses Vertrauen einfach zu schaffen, den Menschen zu zeigen, schaut mal her, es geht anders und wir können uns auch umstellen. Und es ist auch gar nicht so schwierig, sich umzustellen, wie das immer behauptet wird, sondern man muss einfach nur so ein paar Stellschrauben einfach mal in seinem alltäglichen Handeln und auch Denken logischerweise verändern. Und dann verändert sich schon sehr, sehr viel. Ja, es gibt eine Folgekonzeption dann nochmal von der großen Transformation dann vorgelegt vom Wuppertal-Institut. Auch hier wird sehr, sehr stark strategisch gedacht und letztendlich eine Strategie zur Transformation empfohlen und ausgearbeitet. Herr Schneidewind nennt das dann Zukunftskunst und das ist genau diese Perspektive auch damit gemeint, dass wir wegkommen von dem, was ich vorhin schon mal genannt habe, diese Logik des Verzichts oder der Einschränkung hin zu einer Gestaltungslogik, die sich letztendlich positiv der Zukunft öffnet und auch bereit ist, Sätze, die bisher immer gegolten haben, plötzlich umzuschmeißen und neue Grundlagen zu schaffen für ein neues Handeln. Das nennen die Wuppertaler dann das Selbstdenken. Und es gibt eben hier noch, auch interessant, im Verhältnis zu früheren Publikationen, gibt es auch schon ganz klar die Forderung der doppelten Entkopplung. Das heißt, dort ist auch schon ein Streit aufgelöst, der auch schon einige Jahre geführt wurde. Kommen wir denn mit der Energieeffizienz, also allein mit der Effizienzstrategie, kommen wir da schon hin zum Ziel, ja oder nein? Hier in dem Gutachten oder in dem Konzept wird gesagt, wir kommen allein mit Effizienz auf gar keinen Fall zu den Zielen, die wir brauchen, um eine große Umsteuerung herstellen zu können. Das nennen sie dann doppelte Entkopplung und auch schon sozusagen ganz selbstverständlich wird auch davon ausgegangen, dass wir Suffizienzstrategien brauchen. Das heißt, dass wir sozusagen Wachstum und Entwicklung ganz, ganz klar abkoppeln müssen, dass die Erfahrung gezeigt hat, dass das, was die Green Economy teilweise uns vorgegaukelt hat, nämlich dass es das gleiche Wachstum geben kann, nur mit grünen Technologien oder mit effizienzverbesserten Technologien, dass das nicht eintreffen wird. Dafür gibt es mittlerweile auch Nachweise über den sogenannten Rebound-Effekt von neuen Technologien. Also beispielsweise nehmen Sie den Energie++Kühlschrank oder die LED-Leuchte. Beides hat sich gezeigt, dass beides natürlich energieeffizienter wirkt, aber dass die Menschen dafür umso mehr davon verbrauchen. Also sprich, wenn ich weiß, die LED-Lampe verbraucht quasi keinen Strom, dann nehme ich ganz gerne auch mal 10 von den LED-Lampen und lasse die auch brennen, ohne drüber nachzudenken. Ja, und das ist der sogenannte Rebound-Effekt, der dann unterm Strich dazu führt, dass wir letztendlich an Ressourcen, an Emissionen nichts eingespart haben. In diesem Konzept, wie gesagt, kommt der solidarischen Ökonomie eine wichtige Rolle zu. Ich gehe jetzt noch mal ganz kurz mit dem Blick nach Lateinamerika, wo die solidarische Ökonomie als Begriff, als Sammelbegriff im Grunde auch entstanden ist. Und zwar zitiere ich schnell noch den chilenischen Ökonomen Raseto Millaro mit seinem Faktor 10. Der hat nämlich untersucht, was sind Erfolgsindikatoren oder Erfolgsfaktoren von selbstverwalteten Initiativen, von Selbsthilfekooperativen, die es eben in Lateinamerika sehr häufig gibt. Und er hat dort den Faktor C entwickelt, der sich aus den Begriffen Compañerismo, Freundschaft zusammensetzt, Cooperación, Zusammenarbeit, Communión, Einheit in der Vielfalt, Collectividad,
Kollektivität und Charisma. Also Charisma, also eine gewisse Begeisterung, garniert mit der Kategorie des Compartir, sagt er, nämlich des Teilens. Also diese Faktoren, die alle mit C beginnen, wenn die sozusagen in einem Projekt lebendig sind, ja, also ganz wichtig eben auch das Charisma, ja, also die Begeisterung für die gemeinsame Sache, wenn die vorhanden ist, dann sind diese Projekte oder, sage ich mal, die einzelnen Kooperativen oder Unternehmen in der Regel in der Lage, zum einen sich wirklich gut zu entwickeln und zum anderen ihr Umfeld zu beeinflussen und damit auch sozusagen einen Schritt hinzugehen in das, was sie wollen, nämlich eine neue Ökonomie.